Hallo! So, was geht ab? Ich bin Gotcha, der Deckenventilator und für Straßenrap bin ich der beste Indikator. Außerdem bin ich im Gerichtssaal der Neger. Digga, hat er nicht gesagt, oder? Grüße an Stace an der Stelle, also nicht Stacey Brown, sondern YouTube-Kacken-Stace. Moin. Der diese wunderschöne Hook geformt hat, die ich nur zitiert habe. Ich würde dieses Wort natürlich niemals selber sagen. Und wir geben uns heute auf jeden Fall den Track von Zeptarius. Zepter, ja. Ich guck mal eben ganz kurz. Ja, doch, habe ich. Weil ich cool bin und Zepter mein Schatz ist, den ich heute Abend tatsächlich auch noch sehen werde und diverse Dinge einführen werde, hat er mir den Track vorher geschickt. Shoutouts an Zepter auf jeden Fall. Der will eigentlich eh nur die Klicks, der Bastard. Genau, kurz Info wollte ich noch. Was heißt Info? So für alle, die sich über mein... Cut! Alle, die sich für meine Person interessieren. Mein Termin am Gericht wurde... ihr könnt hier stoppen, falls ihr wollt, ja. So, der Termin wurde aufgehoben und es wird ein neuer Termin am 24.04. folgen. Genau. Ja, mehr will ich ja gar nicht zu sagen. Ich habe extra nichts in der Insta-Story gepostet oder so, weil... Nee, keine Ahnung. So, auf jeden Fall geben wir uns jetzt diesen Track von Zeptarius. Boah, ey Jungs, ich muss unnormal kacken, ne? Oh shit, Alter. Wo ist das hier? Hallo? Digga, zieh's doch hier hin, Mann! Ah. Ich muss unnormal scheißen. Keine Ahnung, wieso. Also wahrscheinlich, weil ich scheißen muss, aber heftig auf jeden Fall. Ich nehme das schnell auf. Schnell vonstatten bringen. Übrigens, Digga, was ist das hier? Meine Kamera. Ich habe ja gar keine Augenbrauen. Ey, back to the roots. Back zum... Nackmull. So, 3 Minuten 14. Leider kann ich hier nicht disliken, weil es noch nicht auf YouTube ist. Oh, ist dieser Mensch wunderschön, Digga. Übrigens, wenn ich da wohnen würde, würde ich auf jeden Fall behindert werden, wenn ich die ganze Zeit diese Muster... Digga, da ist doch ein Kopf hier oben. Digga, da ist doch ein Kopf. Das hier ist die Nase, der Mund, also so von irgendeinem Tier. Junge, ich würde behindert werden. Stell dir vor, du kommst besoffen nach Hause und siehst erstmal hier so deine Tapete, wie sie dich anstarrt. Also wenn er da wohnt, Digga... Kein Wunder, dass du da depressed wirst. Oh, Digga, das ist ja der hat der bei mir gedreht hier, bei meinem angeheirateten Cousin, Fatboy Ra, das auf dem Dachboden, Digga. Da war ich sogar auch kurz da und habe diesen Dreh gestört. Ich guck mal eben ganz kurz, wie die Lautstärke so ist. Yeah. Bisschen laut? Ach, scheiß drauf, Digga. Ja, okay, nee, scheiß mal nicht drauf hier. Bisschen leiser. So. Oh, die Mary! Das geht la, so klingt das gut. Wir sind chillen und mit allen Homies dann drauf sein. Und auch wenn mal die Scheine nicht regnen, mit steigenden Pegel gibt es keine Probleme. Du hast es gecheckt, es ist alles perfekt. Digga, was ist das für ein Beat, Alter? Das hört sich an, als würdest du auf eine Feier gehen, Digga. So ein richtiger 3-Promille, ich grüll mit Beat. Batzen von Cash, den Champagner und Sack. Trinke ihn danach aus einem Topmodel-Bauchnabel. Lass uns wieder bei schon mal die Kondome aufmachen. Topmodel-Bauchnabel? Keine Probleme, du hast es gecheckt, es ist alles perfekt. Sammel Batzen von Cash, den Champagner und Sack. Trinke ihn danach aus einem Topmodel-Bauchnabel. Topmodel-Bauchnabel, Digga! Sie dabei schon mal die Kondome aufmachen. Leute wissen, dass ich vieles gewinne. Alles oberflächlich, doch ich stecke tief in den Rind. So ist die Liebe, mein Kind. Voll die miese Party, denke ich mir, während ich das Koks von ihrem Arsch zieh. Mir ist egal, wie die Leute mich finden. Keine Realität, ich betäube die Sinne. Räume verschwinden im Tunnel der Zeit. Wir starten, was ich hoffe, du bist bereit. Mit einem Lachen auf den Lippen lass ich meine Probleme gerade allesamt verschwinden. Digga, ich weiß gar nicht, was der Track für eine Struktur hat gerade, was Hook ist und was Part ist, Digga. Es klingt auf jeden Fall geil und diese anschauliche, ästhetische Puppe dort im Hintergrund, Digga, das soll doch eine Frau sein, das hat doch Titten. Warum spannt es die Arme an, Digga? Lasse die Leute mit meiner Tarnung gerade erblinden. Ich bin den Abendlangen Grinsen und trotzdem. Okay, das war scheinbar der Part und jetzt kommt die Hook. Ist auf jeden Fall cool. Ist sehr individuell. Weil
es ist halt alles irgendwie so halb gesungen, ne? Also ist jetzt nicht so strukturiert. Also, was heißt nicht so strukturiert? So ein normaler Track hat einfach 16 Bars, Rap und dann Gesangshook oder halt auch nicht, ne? Und das ist sehr so, keine Ahnung, Digga. Ist auf jeden Fall cool eigentlich. Ist eher so ein Party-Track auf jeden Fall. So. Bin ich depressiv, ich wirke grad so. Aber auf jeden Fall trinke ich auch immer Sachen aus Topmodel-Bauchnebeln. Digga, heißt's Nebeln? Bauchnebel oder Bauchnabels? Bauchnabels. Als ob ich mein Leben lieb, doch das ist alles nur Fassade. Ich will vor allem sonst versagen, gute Laune, sonst versaue ich den anderen den Abend. Und trotzdem bin ich depressiv. Ich wirke grad so, als ob ich mein Leben lieb, doch das ist alles nur Fassade. Ich will vor allem sonst versagen, konsumiere bis zum Tod. Ich will das Ganze nicht ertragen. Digga, das war doch Falk! Falk, Digga, auf jeden Fall, ja, Text ist sehr ambivalent zum Sound. Ja, für, ja, einfach das komplette Gegenstück einfach, ja, weil dieser Track ist sehr, sehr freudig und er sagt auch, er tut so, als würde er sein Leben lieben, aber hasst es eigentlich und ist ein depressiver Bastard, der abends Kot von Meerschweinchen nascht. Ja, ich kann das nicht so unterzeichnen, weil eigentlich bin ich ein sehr, sehr lebensfreudiger Mensch, außer im Moment. Depressive Phasen hat, glaube ich, jeder Mensch mal. Und außerdem trinke ich keinen Alkohol, aber ja. Hör mal, Schmuggele, melde dich mal bei mir. Ich setze wieder mein Grinsen auf. Ich kann ja mal Mary ganz kurz anrufen. Ich rufe mal eben kurz Mary an, also das ist die Schauspielerin da, ja? Ich rufe die mal kurz an. Wartet ab, wartet ab. Ey Mary, Ja. trägst du diese Perücke, die du in Jeffs Track anhast, auch beim Akt? Tue ich nicht. Warum denn nicht? Dann kann man dir nur nicht an den Haaren ziehen, aber sonst sieht die doch cool aus. Ja, okay. Okay, dann bis später beim Akt. Tschüss. Gut. Sex habe ich dann auch geklärt für heute Abend. Und der Abend, der nimmt seinen Lauf. Du brauchst dir gerade mit dem Mädel doof. Also reiß dich zusammen und sei lebensfroh. Keine Zeit für Depressionen. Das ist doch Kobe auch, ne? Zurück Überlebensängste, schmeiß dir einfach mal ein Teil und schon geht's dir besser. Widersprich mir doch nicht, um mich zu belehren. Jetzt nimm doch was, du willst keine Stimmung verderben. Ich dachte so. Oh, da hat er sich das Schmeilgetissen, Alter. Teilgeschwister. So was hilft im Leben immer, aber du wirst nur noch depressiver. Dann wollen wir, dass man mit etwas Jubel versuchen. Ey, jetzt muss es dir gut gehen, das seh ich bis das, denen geht es dauernd gut. Wird man bekannt, dann werden alle happy, außer du alles versucht. Ich bin drauf und muss checken, Selbstgespräche scheinen auch nicht zu helfen. Mit einem Lachen. Digga, er hat einfach den Herr der Ringe, er ist einfach der Herr der Ringe, Digga. Mit einem Lachen auf den Lippen lass ich meine Probleme gerade allesamt verschwinden. Lasse die Leute mit meiner Tarnung gerade erblinden. Ich bin den Abend lang am Grinsen. Sehr cooler Sound in der Hook, Alter, auf jeden Fall. Und ich könnte mir auf jeden Fall vorstellen, den heute Abend beim Trinken zu hören, auch wenn ich abstinent bleibe und nicht trinke. Weil ist schon cool, also ist schon Track zum Feiern auf jeden Fall so. Und trotzdem. Wie zum Beispiel Alligator. Alligator macht auch Tracks zum Feiern, aber mit Tiefsinn. Bin ich depressiv. Ich wirke grad so, als ob ich mein Leben lieb. Doch das ist alles nur Fassade. Ich will vor allem sonst versagen. Gute Laune, sonst versaue ich den anderen den Abend. Und trotzdem bin ich depressiv. Gerade so, als ob ich mein Leben lieb. Doch das ist alles nur Fassade. Ich will vor allem sonst versagen. Konsumiere bis zum Tod. Ich will das Ganze nicht ertragen. Mit einem Lachen auf den Lippen lass ich meine Probleme gerade allesamt verschwinden. Ja, geil. Guter Track. Sehr schön. Schönes Dingen.
Da werde ich ja Zeptarius später auf jeden Fall für loben nochmal. Digga, meine Augenbrauen, die werden. Ich muss sie wieder färben, Digga. Ich sehe schon wieder aus wie ein Nacktmull, Alter. Digga, wieso habe ich so einen Weichfilter hier auf meiner Scheißcam, Digga? Was ist das? Ach, egal. Haut rein.